Hallo und herzlich willkommen zum 5. Teil von der Fastenserie von Thierry Casasnovas. Heute geht es ums Trockenfasten und ums Wasserfasten. Was ist der Unterschied? Bonjour, c'est un plaisir de vous retrouver. On en est à notre 4e jour de cette petite aventure dans le jeûne. Ja, hallo, herzlich willkommen. Es macht mir Freude, euch wiederzusehen. 5. Tag, also er sagt 4. Tag, aber es ist ja der 5. Tag, ne? In unserem kleinen Abenteuer zum Fasten. Et aujourd'hui, on va parler de jeûne sec et jeûne à l'eau. Heute geht es ums Trockenfasten oder ums Wasserfasten. Parce que, effectivement, c'est une question qui revient souvent chez les pratiquants de jeûne. Weil, ja, tatsächlich, es kommt öfter mal wieder die Frage, die bei denjenigen Leuten, die Fasten praktizieren. La plupart du temps, la plupart des gens, quand ils pratiquent le jeûne, boivent de l'eau. Meistens, und die meisten Leute trinken Wasser meistens, ja. Parce qu'on t'a dit toute ta vie qu'il fallait boire de l'eau pour éliminer. Weil man uns gesagt hat, unser ganzes Leben lang, man muss Wasser trinken, um auszuscheiden. Et si vous avez suivi mes vidéos, vous êtes rendu compte peut-être que moi j'étais un fervent partisan du jeûne sec. Und wenn ihr meine Videos ein bisschen verfolgt habt, dann habt ihr sicherlich schon mitgekriegt, dass ich selber ein großer Verfechter vom Trockenfasten bin. Et pour des bonnes raisons, à la fois théoriques, que je vais essayer de vous exposer ici, et puis pratiques, parce que j'ai expérimenté. Et que le jour où j'ai expérimenté, Und das aus guten Gründen, und zwar einerseits aus guten theoretischen Gründen und andererseits aus praktischen Gründen, weil ich habe es ausprobiert und ich habe es selbst erfahren. J'ai su, comme des tas d'entre vous qui ont fait la même expérience, que plus jamais je ne jeûnerai en consommant de l'eau, ou si j'en consommais, vraiment j'en consommerais un minimum. Und seit dieser Erfahrung, die auch viele andere schon gemacht haben, seitdem bin ich mir ziemlich sicher, dass ich nie wieder mit Wasser fasten werde. Oder wenn mit Wasser, dann wirklich mit einem Minimum. Parce que c'était beaucoup mieux pour moi de jeûner à sec. Alors, weil es viel besser war für mich, trocken zu fasten. Pour essayer de comprendre cette question de choisir entre jeûne sec et jeûne à l'eau, on va devoir s'intéresser à quelques petites notions, dont une notion qui est essentielle, c'est la notion d'homéostasie du sang. Also wirklich sich die Frage beantworten zu können, was ich wählen soll zwischen Wasserfasten und Trockenfasten, müssen wir uns was anschauen, also die Homöostasis des Bluts. Dans le sang, il y a des concentrations, en particulier de minéraux, sodium, potassium, magnésium. Ces concentrations doivent être fixes. Also im Blut gibt es eine Konzentration an Mineralien, Natrium, Kalium und Magnesium vor allen Dingen. Und diese Konzentrationen, die müssen konstant bleiben. Une concentration équivalente à celle du sang, on dit qu'elle est à l'isotonie. L'isotonie du sang, c'est la... Also eine Konzentration an Mineralien, die genauso ist wie die vom Blut, man nennt das isotonisch. Même concentration minérale que le sang. Alles, was man als isotonisch bezeichnet, hat genau dieselbe Konzentration an Mineralien wie das Blut. Alors, on dit toujours, en jeûne, il faut boire beaucoup pour éliminer beaucoup. Also man sagt immer, beim Fasten muss man viel trinken, damit man viel ausscheiden kann, damit es ausgespült wird. Et chaque fois, moi, quand quelqu'un me dit ça, je le regarde en face et je lui dis, oui, il faut boire beaucoup pour éliminer beaucoup d'eau. Ja, und jedes Mal, wenn mir das jemand sagt, dann sage ich ihm, ja, okay, man muss viel trinken, um viel auszuscheiden, und zwar Wasser, viel Wasser ausscheiden. Parce que si tu bois beaucoup, tu élimines beaucoup d'eau. Et pourquoi? Weil wenn du viel trinkst, dann scheidest du viel Wasser aus. Und warum? Je vous ai parlé de cette notion isotonie du sang. Isotonie du sang. Isotonie du sang, ça veut dire que les différents minéraux que je vous ai cités, sodium, potassium, magnésium, sont à une certaine concentration dans le sang. Concentration, ça veut dire qu'il y a une certaine quantité pour un certain volume. Also diese Isotonie des Blutes, ja, von der ich gerade erzählt habe, was vor allen Dingen Natrium, Kalium und Magnesium betrifft, das hat immer diese bestimmte Konzentration im Blut. Und das bedeutet, es gibt eine bestimmte Menge an diesen Mineralien für ein bestimmtes Volumen an Blut. In einem Liter Blut sind immer genau so und so viel Milligramm Natrium, Kalium und Magnesium drin. Si tu consommes de l'eau, imaginons, tu n'es pas en train de manger, tu consommes 1 litre d'eau. Wenn du jetzt Wasser trinkst, also nehmen wir mal an, du isst nichts und du trinkst 1 Liter Wasser. Qu'est-ce qui se passe? Cette eau, elle va passer dans ton système digestif, très rapidement, elle passe dans ton sang. Was passiert dann? Ja, das Wasser geht in dein Verdauungssystem und es wird direkt ins Blut aufgenommen. Le volume de ton sang augmente. Donc, automatiquement, qu'est-ce qui se passe? La concentration de ces minéraux, das heißt, dass dein Blutvolumen steigt, ja, es gibt mehr Flüssigkeit
concentration de sodium dans la formule chimique et Na de potassium dans la formule. Es gibt mehr Flüssigkeit, ja, also anstatt meinetwegen 5 Liter Blut gibt es dann 6 Liter Blut. Und das bedeutet, dass die Konzentration, weil die Mineralien, die Milligramm, die sind ja gleich geblieben. Es gibt aber dafür mehr Flüssigkeit, das heißt, die Konzentration an Natrium, Kalium und Magnesium sinkt. Chimique et K, par exemple, eh bien, la concentration, une concentration, on l'écrit entre crochets en chimie, ben, la concentration chute drastiquement. Alors, fällt die. Je vais te dire, anstatt 5 Liter sind dann auf einmal 6 Liter da, die gleiche Menge an Mineralien. Das heißt, die Konzentration ist gering, es ist verdünnt. Die Mineralien sind verdünnt. Elle chute d'autant plus que ton corps a une faible capacité adaptative. C'est du genre à avoir une grande vitalité. Und es sinkt noch mehr, wenn du müde bist und dein Körper eine geringe Anpassungsfähigkeit hast. Ja? Also wenn du sowieso schon schwach bist. Ton corps va pouvoir compenser. Il va retenir le sodium au niveau des reins en produisant une hormone, par exemple. Also wenn es dir relativ gut geht, ja, dann kann sich dein Körper kann es sich noch gut anpassen und in den Nieren wird dann ein Hormon produziert, was das Natrium zurückhält. Also es wird Natrium zurückgehalten und so kann die Konzentration einigermaßen aufrechterhalten werden. On appelle l'aldostérone. L'aldosteron heißt dieses Hormon in Nieren, was das Natrium zurückhält. Il va retenir le potassium par la même occasion. Außerdem hält er auch das Kalium zurück. Also dieses Hormon hält auch das Kalium zurück. Et il va équilibrer tant bien que mal. Und so mehr oder weniger wird es schon ungefähr ausgleichen. Si tu n'es pas du genre à avoir une grande vitalité, il va avoir encore plus de mal à équilibrer. Mais dans tous les cas, Aber wenn du halt eben schon geschwächt bist und nicht sehr vital bist, ja, dann ist es schon schwieriger. Augmente le volume de ton sang, tu dilues tes minéraux, la concentration diminue. Ou la concentration tendrait à diminuer. Et ton corps ne peut pas le tolérer. Ton corps ne doit pas laisser cette concentration diminuer. Und dein Körper kann es aber nicht also er kann es nicht zulassen, dass die Konzentration, die mineralische Konzentration im Blut sinkt. Ja? Das ist dann nicht mehr isotonisch. Also diese isotonische Konzentration muss immer gegeben sein und muss wiederhergestellt werden, wenn es nicht der Fall ist. Donc qu'est-ce qu'il fait? Eh bien, il active l'élimination par les reins de quoi? De l'eau que tu as consommée. Also, was ist die Reaktion des Körpers? Er aktiviert die Ausscheidung über die Nieren von dem Wasser, was gerade getrunken wurde. C'est-à-dire que tu bois 1 litre d'eau, tu vas évacuer 1 litre d'eau. Also, du hast 1 Liter Wasser getrunken und danach scheidest du direkt 1 Liter Wasser wieder aus, damit die isotonische Konzentration an Mineralien im Blut wiederhergestellt wird. Tu n'as pas pour autant évacué des toxines, parce que ce qui détermine ta capacité à éliminer des produits toxiques, c'est la capacité de filtration de tes reins. Du hast aber dabei überhaupt keine Giftstoffe mit ausgeschieden, weil was dafür verantwortlich ist, ob du Giftstoffe ausscheidest oder nicht, das sind deine Nieren, die Filterkapazitäten der Nieren. Et ce n'est pas la quantité d'eau que tu bois. Und es ist nicht die Masse an Wasser, die du trinkst, oder das Volumen an Wasser, was du trinkst. Das entscheidet nicht darüber, was ausgeschieden wird an Giftstoffen. Par contre, il élimine cette eau. Alors je vais te dire, tu vas me dire, oui, mais de l'eau, on en a besoin. Ja, aber jetzt sagst du vielleicht, ja, wir brauchen noch Wasser. On en a besoin pourquoi? On en a besoin pour former une quantité d'urine suffisante pour éliminer les déchets. Ja, aber wofür brauchen wir eigentlich Wasser? Wir brauchen Wasser, um Urin zu produzieren, um die Abfallstoffe abzutransportieren. Richtig. Et on en a besoin si on a perdu de l'eau par transpiration. Und wir brauchen auch noch Wasser, wenn wir schwitzen. Ja? Wenn wir dadurch Flüssigkeit verloren haben, um das zu ersetzen, brauchen wir auch Wasser. Si tu es au jeûne, au repos globalement, transpiration, tu oublies. Tu transpires quasiment pas. Donc, wenn du jetzt fastest und dabei im Ruhezustand bist, ne, also wenn du nicht unbedingt Sport dabei machst, dann schwitzt du eigentlich nicht. Also darüber wird kaum noch Flüssigkeit verloren. Ça, tu as besoin de renouveler l'eau que tu as perdue par tes urines. Et ça, c'est simple pour savoir. Also brauchst du noch Wasser, um das Wasser zu ersetzen, was durchs Urin mit abgeht. Voir si tu bois assez d'eau, si tu as encore assez d'eau dans le corps, mais il suffit de regarder la couleur de tes urines. Tant So, und um jetzt zu wissen, ob du immer noch genügend Flüssigkeit im Körper hast, ist es ganz einfach, dann schaust du dir die Farbe von deinem Urin an. Que tes urines elles ne sont pas rouge foncé en tirant sur le noir, tu peux te dire que tu as suffisamment d'eau. Solange dein Urin nicht dunkelrot ist und fast schwarz ist, also solange hast du auf jeden Fall noch genug Flüssigkeit im Körper. Quand ton urine elle est jaune d'or, jaune paille, jaune foncé,
Solange dein Urin gelb ist, also Strohgelb, Goldgelb oder Dunkelgelb, il y a suffisamment d'eau dans ton corps. Toute solange ist genug Wasser in deinem Körper. l'eau que tu vas prendre en plus, eh bien, elle va devoir être éliminée dans le corps pour maintenir toujours pareil cette isotonie. Alles Wasser, was du extra noch aufnimmst, das muss wieder raus, um diese isotonische Konzentration beizubehalten. Mais je vais te donner une chose plus intéressante. Aber ich sage euch noch was Interessanteres. Combien d'entre vous ont jeûné et pendant le jeûne se sont retrouvés complètement HS? Wie viele von euch haben schon mal gefastet, im Nassfasten, und waren dabei total fertig, total am Ende, Épuisés et frigorifiés. erschöpft, müde und vor allen Dingen auch unterkühlt, also es war euch kalt. Alors je vais t'expliquer une chose. Si tu jeûnes et que tu jeûnes comme la plupart des personnes te l'ont recommandé en consommant forte quantité d'eau, Also ich werde euch über was erklären jetzt. Wenn ihr fastet und ihr fastet so, wie es halt die meisten Leute sagen, ne, und ihr zwingt euch die ganze Zeit was zu trinken, hein, histoire de bien éliminer. T'as compris? eben um auszuscheiden. Ne? Ihr habt jetzt verstanden, dass es nicht funktioniert, also dass es so nicht funktioniert, aber jetzt schauen wir mal. Et maintenant que tu n'élimines que de l'eau. Effectivement, la concentration en sodium et la concentration en potassium risquent de chuter dans le sang. Dans le sang, il y a beaucoup plus de sodium que de potassium. Also du trinkst das Wasser, ne? Die Konzentration, also verhältnismäßig von Natrium und Kalium im Blut sinkt, weil halt mehr Flüssigkeit da ist. Alors il se passe un phénomène, comme la concentration en sodium dans le sang commence à diminuer, le sang, ça ne se peut pas. On ne doit pas laisser faire. Und also da das nicht passieren darf, da diese Konzentration gleich bleiben muss, von Natrium vor allen Dingen und von Kalium dann dementsprechend auch, Ça. Le corps va venir puiser du sodium deswegen wird der Körper sich dort Natrium rausziehen, wo er was findet. là où il peut en trouver. Et l'endroit où il va trouver du sodium, c'est à l'intérieur même de la cellule. Und da, wo er was findet, das ist im Inneren der Zelle. Hein, tu as ta cellule comme ça, Also hier une so grande sieht die cellule, Zelle aus, et dedans, große tu Zelle. as du sodium et tu as du potassium. Und drin Et ist le, Natrium und le Kalium. sodium va sortir de la cellule pour aller dans le sang. Und das Natrium geht eben raus aus der Zelle, um direkt ins Blut zu gehen, in die Blutflüssigkeit. Comme ça, le sang retrouve son isotonie et tout va bien. So hat das Blut wieder seine isotonische Konzentration und es ist alles gut. Oui, mais manque de bol. La cellule, elle n'a plus de sodium. Ja, aber das Problem ist jetzt, ne, dass die Zelle eben kein Natrium mehr hat. Elle n'a plus de potassium aussi, parce que le sodium et le potassium sont en équilibre. Si le sodium s'en va, le potassium, il doit sortir. Sinon, Und Kalium ist auch nicht mehr drin, ne? Weil Natrium und Kalium müssen im Gleichgewicht bleiben. Also wenn das Natrium rausgeht, geht das Kalium auch mit raus. il y a un surdosage en potassium à l'intérieur de la cellule. Et ça se peut pas. Sodium et potassium sortis, la cellule n'a plus ce qui lui est absolument nécessaire pour produire de l'énergie. Et la quantité d'énergie produite par la cellule chute drastiquement. So, wenn jetzt kein Natrium und Kalium mehr drin ist, kann die Zelle keine Energie mehr produzieren, weil diese beiden Elemente für die Energieproduktion im Zellinneren wichtig ist. Das heißt, die Energiemenge, die jetzt von der Zelle produziert wird, sinkt drastisch. Immédiatement, tu es comme une carpette et tu as froid parce que ton corps ne produit plus d'énergie. Tout ça pourquoi? Parce Also- que tu as Also du liegst auf dem Teppich und dir ist kalt, ne? Weil viel Energie wird ja zur Aufrechterhaltung der Körpertemperatur produziert bei uns. Und wenn jetzt die Zellen nicht mehr so effizient sind und nicht mehr Energie produzieren können, wird auch keine Wärme mehr produziert und deswegen ist uns dann kalt. trop dilué tes fluides et que tu n'as pas respecté la notion d'isotonie du sang. On ne Und alles, weil du das Blut zu sehr verdünnt hast und nicht diese isotonische Konzentration vom Blut respektiert hast. réalise pas à quel point on a besoin d'eau, d'autant plus que l'on mange. Parce que quand tu manges, Und ja, aber wir müssen trotzdem realisieren, dass wir halt eben viel Wasser brauchen, wenn wir was essen. Weil wenn wir was essen, tu vas consommer énormément de minéraux. Et parfois, si da werden halt diese Mineralien mit konsumiert. Ne? Und die Mineralien kommen rein ins Blut, werden aufgenommen und das erhöht ja die Konzentration von den Mineralien. Und aber da die Konzentration gleich bleiben muss auch Flüssigkeit mit dazukommen. Also Mineralien kommen dazu, Flüssigkeit muss mit dazukommen. Und vor allen Dingen, surtout si tu consommes une alimentation industrielle, transformée, tu vas consommer beaucoup de sodium. Donc, wenn du halt verarbeitete Nahrungsmittel, industriell verarbeitete Nahrungsmittel konsumierst, zu dir nimmst, ne, wo halt viel Salz mit drin ist. donc là, tu risques de te retrouver avec une concentration de sodium trop importante dans le sang. Et là, il faut boire pour diluer. Mais Ja, weil wenn dann zu viel Natrium im Wasser ist, dann muss man viel trinken, um das wieder auszugleichen. tu as d'autant plus besoin de boire que tu manges. Quand tu ne manges pas, tu n'as quasiment pas besoin de boire. Also je mehr du isst, desto mehr musst du auch trinken.
Aber wenn du nicht isst, musst du eigentlich nichts trinken. Et je vais te dire une autre chose, l'eau à l'intérieur de la cellule n'est pas l'eau que tu bois. Und ich sage jetzt noch was dazu. Das Wasser, was du trinkst, das Wasser, was in deinen Zellen drin ist, im Inneren, das ist nicht dasselbe Wasser wie das, was du trinkst. Das habe ich schon mal gesagt, das sieht man auch in dem Video von Thomas DeLauer. Das mache ich mal oben links, mache ich so einen Link hin dazu, ist ein amerikanisches Video, der erklärt das auch nochmal genauer. Ne? Aber sehen wir jetzt auch gleich bei Thierry. Ça dépasse le cadre de cette vidéo. Also es würde jetzt ein bisschen den Rahmen sprengen hier, das so genauer zu detaillieren, aber im Großen und Mais Ganzen... la nature de l'eau, hein, on dit que l'eau est en 3 phases, liquide, gazeuse et solide. Eh bien, on sait... Im Großen und Ganzen kennen wir ja eigentlich die 3 Aggregatzustände des Wassers. Ne? Also entweder es ist flüssig, oder es kann gasförmig sein als Dampf, oder es kann fest sein als Eis. rendu compte qu'à l'intérieur de la cellule, l'eau a une 4e phase. Il y a 4. Aber man hat herausgefunden, dass im Inneren, also im Zellraum, ist das Wasser noch in einem anderen Zustand. Und zwar, man nennt das 4e état de l'eau. Cet état de l'eau, c'est l'eau qu'on dit eau métabolique. C'est l'eau. Das ist ein vierter Zustand oder vielleicht auch ein 5. Es gibt ja noch Plasma und so, aber also dieser 4. Zustand, dieser biologische Zustand, den nennt man metabolisches Wasser. Qui peut être utilisé par les organes pour fonctionner. Das ist Wasser, was halt von den Organen benutzt werden kann, um zu funktionieren. Le corps doit fournir de l'énergie pour transformer l'eau qu'il reçoit en eau métabolique. Und der Körper muss aber Energie aufwenden, um das äußere Wasser, das normale flüssige Wasser, was halt aufgenommen wird von außen, um das in metabolisches Wasser zu transformieren. Das kostet Energie. Quand tu jeûnes et quand tu ne bois pas, où est-ce que le corps va aller chercher cette eau? Il va aller le chercher. Aber wenn du jetzt fastest und du nichts trinkst, ne, wo holt sich der Körper das Wasser her, was er braucht? Dann holt er sich das direkt Déjà dans les tissus et les organes. aus dem Gewebe und aus den Organen. Il va venir prendre l'eau qu'il avait déjà et il va venir l'utiliser directement. C'est-à-dire que c'est une eau qu'il n'a plus à transformer. Nimmt sich das Wasser, was er schon gespeichert hat. Er muss es nicht mehr umwandeln, es ist schon metabolisches Wasser. Parce qu'elle est déjà au stade d'eau métabolique. En plus, quand tu jeûnes, tu brûles de la graisse. Quand tu brûles de la graisse, Und außerdem, ne, wenn du fastest, verbrennst du ja Fett. Und wenn du Fett chaque fois verbrennst, que tu brûles, je crois, 500 grammes de graisse de mémoire, tu produis environ 30 centilitres d'eau. Parce que und mit 500 Gramm Fett, wenn du 500 Gramm Fett verbrennst, ungefähr, ja, weiß nicht mehr genau, aber er sagt 30 Zentiliter Wasser macht das. 30 Zentiliter Wasser sind, glaube ich, 300 Milliliter Wasser. Ne? Also 500 Gramm Fett machen 300 Milliliter Wasser, wenn man es verbrennt. transformation des graisses permettent de la production d'eau. D'ailleurs, toutes les personnes qui jeûnent à sec te diront tous les jours en urine. Pas un gros volume, mais tous les jours en urine. Und übrigens werden dir alle Leute sagen, die trocken fasten, werden die sagen, dass sie jeden Tag urinieren. Ne? Jeden Tag urinieren sie und das kann ich auch bestätigen. Ne? Die ersten 3 Tage habe ich 3-mal pro Tag uriniert, nicht besonders viel, aber so wie er es sagt, halt, ne? So dunkelgelbes Urin, also auf jeden Fall ganz normal, hat nicht gebrannt und dann die letzten Tage war es 2-mal pro Tag, einmal früh und einmal abends. Alors, qu'est-ce que c'est que cette histoire saugrenue du jeûne sec? Comment est-ce possible? Alors, au niveau des données scientifiques, Also wie ist das nun möglich, diese krasse Geschichte mit dem Trockenfasten? Ne? Auf wissenschaftlicher Ebene kann man das noch nicht so gut erklären. on a très très peu de choses là-dessus. Jeûner sec, ça veut dire jeûner sans eau et sans nourriture. Déjà, c'est ce qui est proposé, par exemple, pour les musulmans qui jeûnent alors, pendant une journée, pas pendant plusieurs journées, mais pendant la journée, pendant le jeûne du Ramadan, c'est Also Trockenfasten, ne? Ja, nochmal zur Wiederholung, es ist Fasten ohne Nahrungsaufnahme, ohne Wasseraufnahme und das ist ja übrigens auch das, was die Moslems machen beim Ramadan. Ne? Da ist es zwar nur tagsüber, also es ist nicht mehrere Tage hintereinander ununterbrochen, sondern es ist tagsüber, aber es ist Trockenfasten, die trinken eigentlich nichts, ne? Außer wenn es jetzt kranke oder alte Leute sind oder Kinder. un jeûne sec. Par expérience, ce que j'ai pu remarquer avec le jeûne sec, moindre sensation de faim, Aus Erfahrung heraus, was ich selber, also er jetzt persönlich feststellen konnte, ist, ich habe weniger Hunger. moindre fatigue, moindre frilosité, Ich bin weniger müde, mir ist weniger kalt. plus d'énergie pendant le jeûne, plus grande efficacité du jeûne. Mehr Energie während der Fastenzeit, das Fasten ist effizienter. On dit souvent qu'un jour de jeûne sec équivaut à 3 jours de jeûne à l'eau. Man sagt meistens, dass ein Tag Trockenfasten so effizient ist wie 3 Tage Nassfasten. Si tu n'as pas trop le temps de jeûner, ça va directement.
Also wenn du nicht so viel Zeit hast zum Fasten, dann ist das auf jeden Fall eine gute Option. Übrigens war das für uns auch vor einem Jahr, wo wir die 5 Tage schon mal gemacht hatten, war das für uns auch so ein Hauptargument und ich würde jetzt gar nicht mehr auf die Idee kommen, Wasser zu fasten. Ne? Ensuite, meilleure récupération. Weil eine Woche ist schon viel, aber 3 Wochen oder 3 Wochen Fasten, das kann ich mir ja gar nicht vorstellen. Und außerdem ist es auch so von der Motivation her, ne? 3 Wochen lang durchzuhalten, kommt mir viel schwieriger vor, als mal 5 Tage oder 6 Tage durchzuziehen. Und außerdem, wie er ja sagt, weniger Hungergefühl beim Trockenfasten kann ich jetzt nicht sagen. Ne? Ich habe noch nie Nassfasten gemacht, aber ja, ich finde, es ging, war auszuhalten. Meilleure sortie de jeûne. Plus rapidement de l'énergie en sortie de jeûne. Das Fastenbrechen ist auch einfacher, ne? Und man ist auch schneller wieder leistungsfähig, wenn man das Fasten bricht. Kann ich auch bestätigen. Also schneller weiß ich nicht, ne? Ich weiß nicht, wie es beim Nassfasten ist, aber am nächsten Tag war schon alles wieder in Ordnung und ich glaube, bin ich direkt am nächsten Tag wieder laufen gegangen oder 2 Tage danach, aber ja, es ging gut. Also ich habe mich leicht gefühlt. Aucun des inconvénients liés à la trop grande prise d'eau. Also überhaupt keine Nachteile, die alle damit zu tun haben, wenn man zu viel Wasser wieder trinkt beim Nassfasten am Ende. Alors ça, on a du mal à l'expliquer. Il y a quelqu'un qui a beaucoup travaillé sur le jeûne, c'est un docteur russe qui s'appelle Sergei Filanov. Also man kann das alles nicht so genau so gut erklären, warum das alles so ist, aber es gibt einen Russen, Sergei Filanov, der dazu viel geforscht hat. Aber man findet nicht so viel Literatur dazu. Es gibt ein Buch, was wohl im Internet Ça kursiert. s'écrit F-I-L-A-N-O-V, mais ne courez pas sur Internet, vous allez trouver très peu de littérature. Il y a Der Amerikaner hier von dem Video, der Thomas de Lauer, der spricht auch von dem. Ja. Also es ist anscheinend die Referenz zum Trockenfasten. un seul livre de Filanov qui circule, qui est en russe, qui a été mal traduit avec une traduction Google, donc c'est très peu compréhensible. Also die Übersetzung, die es gibt von dem Buch auf Französisch, die wurde mit Google-Übersetzung gemacht. Vielleicht auf Deutsch gibt es da ein bisschen mehr Sachen dazu. Filanov lui-même n'explique pas Auf Deutsch wird es natürlich mit W am Ende geschrieben. Ne? le phénomène qui se passe à l'échelle de la cellule pendant le jeûne sec. Und er selber erklärt auch nicht genau, was jetzt in der Zelle passiert während des Trockenfastens. Moi, tout ce que je sais, c'est que quand on consomme trop d'eau, eh bien, ça perturbe l'isotonie du sang, ça fatigue et ça Ich kann halt nur sagen, was ich weiß, ist halt, wenn man zu viel Wasser trinkt, dann stört es die Isotonie des Wassers, des Blutes. fait éliminer de l'eau. Donc ça fatigue le corps parce qu'il doit faire tourner ses reins en permanence pour filtrer cette eau. Und das macht den Körper müde, ja, weil auch die Nieren die ganze Zeit arbeiten müssen, um das ganze Wasser wieder auszuscheiden. Und außerdem, wie er hier erklärt hat, dass in den Zellen Natrium und Kalium fehlt und dass sie dadurch nicht mehr so gut Energie produzieren können. Quand on ne consomme pas de cette eau, tous ces phénomènes-là disparaissent. Et les Und wenn man kein Wasser zu sich nimmt, ne, dann verschwinden halt diese ganzen unangenehmen Phänomene, wie Müdigkeit und Kältegefühl. personnes qui ont expérimenté témoignent toutes du fait qu'elles ont trouvé une énergie qui était colossale. Also alle, die das Trockenfasten ausprobiert haben, die berichten von einer Energie, die einfach kolossal ist. Alors moi, ce que je pourrais vous encourager, c'est essayer. Essayez simplement. Et puis, Also ich ermutige euch einfach dazu, ne, probiert es mal aus. si vous ne voulez pas rentrer dans le manichéisme, si vous jeûnez, si vous devez boire, au moins buvez à minima. Und wenn ihr euch nicht so von außen beeinflussen lassen wollt, ne, dann trinkt doch einfach. Aber trinkt halt das, was nur wirklich sein muss. Parce que vous n'avez pas besoin d'eau en jeûne. Weil ihr das eigentlich nicht braucht beim Fasten. On prétend que pendant le jeûne, on laisse ce corps se débrouiller. Alors si on laisse Also die Idee ist ja eigentlich beim Fasten, ne, dass man den Körper machen lässt. se débrouiller, y compris au niveau Also dann lassen doch machen. Also und auch ohne Wasser. de l'eau, si on laissait se réguler. Alors bien sûr, ça a des limites. Si tu commences à sentir que ta bouche est tellement sèche que tes lèvres collent aux dents et ainsi de suite, la logique même Natürlich hat es Grenzen, ne? Wenn dein Mund so trocken ist, dass deine Lippen an Zähnen kleben, also dann logischerweise, ne? du ressenti veut que tu te remettes à t'hydrater. Il s'agit Logischerweise, dann hörst du eben auf deinen Körper und dann musst du dich hydratisieren. pas de faire n'importe quoi, il s'agit d'être calé avec son ressenti, mais il s'agit de Also nicht irgendeinen Quatsch machen, sondern auch auf seine Gefühle hören. ne pas être obsédé par cette bouteille d'eau. De toute façon, si tu Aber man sollte eben nicht besessen sein von dieser Wasserflasche. as la bouche sèche en jeûne, ce n'est pas boire qui va te changer la situation. Übrigens sagt er jetzt, wenn du einen trockenen Mund hast während des
Fastens, dann wird es nicht die Wasseraufnahme ändern. Ja. Also für mich selber war das immer ein Symptom, auf was ich geachtet habe. Ich hatte das gelesen vorher bei Wikipedia, glaube ich, das ist ein Verdurstungssymptom, ne, wenn man einen trockenen Mund hat und auch so Haut, die halt vielleicht, wo man den Eindruck hat, dass sie brüchig ist. Ich habe da die ganze Zeit drauf geachtet während der Zeit, aber es war eben nie so. Es war immer mal, wenn ich Fahrradfahren war, es war draußen warm, dann gab es mal vielleicht 15 Minuten, hatte ich danach ein bisschen trockeneren Mund. Dann habe ich mich aber hingelegt und ausgeruht und habe halt gewartet, bis durch die Fettverbrennung wieder genug Wasser im Körper bereitgestellt wurde. Oder weiß nicht, woher es kam, ne? Vielleicht war das auch noch irgendwie gespeichert. Aber letzten Endes durch die Fettverbrennung, ich weiß noch nicht, ob das in den 10 Minuten dann so schnell kommen konnte, dadurch durch die Fettverbrennung. Auf jeden Fall nach 10 Minuten ging es dann immer wieder, ne? Dann hatte ich wieder Speichelfluss und ich hatte wirklich bis zum Ende, bis am Ende von den 6 Tagen hatte ich Speichelfluss genügend. Ich habe immer gespuckt, also so Schaum, es war sogar, naja, also es ist halt, darüber werden halt auch die Giftstoffe ausgeschieden, ne, über den Speichel. Alors je vous encourage à expérimenter cette nouvelle approche du jeûne. Si vous avez déjà l'expérience du jeûne, expérimentez un jour de jeûne sec. Also ich ermutige euch dazu, probiert das mal aus. Wenn ihr schon ein bisschen Erfahrung im Fasten habt, dann könnt ihr jetzt doch mal einen Tag machen oder 2 Tage. 2 jours de jeûne sec. Autour de moi, il y a des personnes qui sont allées jusqu'à 18, voire 21 jours de jeûne sec. In meinem Umfeld gibt es Leute, die sind bis zu 18 Tagen gegangen und sogar 21. Also 21. C'est le record absolu que je connaisse. Et ça, c'est pas réservé à tout le monde. Ça demande Der absolute Rekord ist das, 21 Tage, den ich kenne, ne, also den er kennt. Und das kann natürlich nicht jeder machen. Ne? Also da reicht es nicht einfach nur... pas de s'y lancer tête baissée. Da reicht es nicht einfach nur, den Kopf runter zu machen und ruhig da zu sitzen. Also dieses Prinzip der Hormesis, ne, also angepasste Stresssituationen, immer Schritt für Schritt. Pour ma part, j'ai déjà expérimenté, je crois, de mémoire 5 ou 6 jours de jeûne sec d'affilée. Et quand je jeûne au quotidien, quand je pratique... Er selber hat 5 oder 6 Tage schon mal hintereinander gemacht. Und wenn er jetzt also seine alltägliche Ernährungsweise, wie er das macht, ne, dieses Teilfasten, Intervallfasten, le jeûne intermittent, il est pour moi hors de question de me mettre à boire pendant für ihn steht es überhaupt nicht zur Debatte, irgendwas tagsüber zu trinken. la journée, même en pleine chaleur, même en plein été catalan, mais je bois uniquement le soir. Je commence Sogar in der größten Hitze, ne, im Hochsommer, im katalonischen Hochsommer, er trinkt erst abends, ne, von um 6 bis um 9 isst er und dann fängt er an mit Flüssigkeitszunahme erstmal und danach isst er das. par une prise de liquide et ensuite je mange. Et tout va bien. Et mon énergie est au top. Und alles geht gut, seine Energie ist wirklich gut. Übrigens, glaube ich, hat er jetzt nicht nochmal gesagt, aber in einem anderen Video hat er gesagt, ich glaube, er trinkt eher Saft als Wasser. Meistens wohl Grünsaft, das hat er mal gesagt, um wieder anzufangen mit das Fastenbrechen nach dem Fasten, ja, grüner Saft, weil da halt Mineralien drin sind. Es ist nicht nur Wasser ohne Mineralien, grüner Saft mit Mineralien, aber ohne Zucker. Ma chaleur corporelle est au top. C'est pour le meilleur que j'ai choisi ce. Er hat Energie, seine Körpertemperatur ist einwandfrei. Alors, je vous encourage à expérimenter le jeûne sec, à comprendre que bien. Also probiert es einfach mal aus und ihr müsst dabei verstehen, dass die Isotonie des Wassers... On ne peut pas impunément consommer de l'eau sans perturber l'isotonie du sang et que ça a des conséquences dans le corps. Also es hat auf jeden Fall Konsequenzen, wenn man einfach so Wasser trinkt. Das macht man nicht einfach. Das ist eben nicht, um Giftstoffe zu eliminieren. Bon, alors, ne jeûnez pas, ne buvez pas pour éliminer, sinon vous allez simplement boire pour éliminer de l'eau. Je vous souhaite une bonne régénération, une bonne expérience de jeûne sec. Demain, un sujet aussi qui va beaucoup vous intéresser. Je vous souhaite une bonne régénération. Clap de fin, je vous... Also, Wasser trinken, Wasser ausscheiden, mehr ist das nicht. Morgen ein neues Video, ich habe schon mal geschaut, das ist auch nochmal zum Trockenfasten. Ein bisschen weiter geht es da, ne? Weil viele enthusiastische Reaktionen zu dem Thema kamen. Das war's bis jetzt. Jetzt kommt halt noch Werbung. Okay, Konferenz in Paris, 9. und 10. Juni und dann halt und so weiter. Ne? Auf jeden Fall, wenn es euch gefällt, könnt ihr hier einen Daumen hoch machen bei dem Video, bei meinem Video, aber auch bei Thierrys Video, wo am Anfang der Link oben links ist und könnt ihr auch dort einen Daumen hoch machen. Ne? Macht ein bisschen Werbung für ihn. Okay, also dann bis morgen und tschüss.